Und gerade bei so einem Modell, wo wir dann nicht ganz beim Rennrad, nicht ganz beim Mountainbike sind, sondern wirklich bei so einem Allzweckrad, ist das, glaube ich, wirklich eine sehr interessante Produktgruppe. Also Gravelbikes gehen bei uns unheimlich gut, ne? Hi Leute, ich bin Ulysses vom Fahrradgeschäft Konrad. Das ist der Tobi und unser Special Guest von der Firma Superior ist der Andi. Hallo. Und wir zeigen euch heute mal das Gravelbike, das X-Road Elite GR in Matte Black Trooper Green. Ja, Andi, mit dem Trooper und dem Green habt ihr das ja, ne? Ja, Super Trooper. Ja. Erzähl mal, warum dieses Alu-Gravel-Bike eins so der besseren oder vielleicht besten Alu-Bikes bei euch im Portfolio ist. Ja, das Einstiegsmodell hatten wir ja vorhin schon mal kurz vorgestellt. Hier sind wir wirklich dann schon beim Top-Modell mit dem Aluminiumrahmen. Also natürlich nach oben hin mit Carbon geht es dann weiter, aber so im Alu-Bereich sind wir jetzt hier schon mit der besseren Ausstattung in Bremse und Schaltung schon noch mit dabei. Carbon-Gabel trotzdem schon, Vorbereitungen für weiteres Zubehör und so weiter. Also mit dem Rad kann man schon wirklich sehr, sehr sportlich Gas geben und angreifen, aber auch, wenn man will, einfach als Commuterrad nehmen für morgens gemütlich zur Arbeit und über Umwege abends zurück und neues Gelände, einfach Neues entdecken. Zu erforschen, ne? Ja. Genau, weil hier kannst du, egal was kommt, ob Gelände oder Straße, wird seinen Spaß haben. Ja, wir sind hier im Bereich, drunter kommt ja für knapp 15,99 das X-Road Comp. Das Elite ist über dem Comp, aber unter dem Comp-Team, ne? Genau, die Team-Serie ist bei uns Immer Carbon, so ne? die höchste Serie und damit Carbon. Und hier sind wir eben noch im Alu-Bereich. Aber muss nicht sein, also ein Alu ist nicht schlechter unbedingt. Es hat beides seine Vor- und Nachteile immer. Die muss einfach dann vorher auch abwägen, was ist selber sein Einsatzbereich, wo kann man es nutzen, will man es nutzen, wie empfindlich. Klar, ein Carbonrahmen ist auch wieder empfindlicher wie ein Alurahmen. Und eben nicht bei jedem Carbonrahmen kann ich dann Schutzbleche und Gepäckträger nachrüsten. Und hier beim Elite GR für Gravel kann ich auf jeden Fall auch eben das ganze Zubehör nachrüsten. Was ich jetzt brauche, wenn ich sage, okay, über den Winter, wir hatten ja vorhin gerade gesprochen, dieses Jahr war der Winter extrem nass, gar nicht mal so kalt, aber es war viel zu matschig, um jetzt wirklich im Wald fahren zu gehen mit dem Mountainbike. Und da gibt es dann viele Mountainbiker, die sagen, okay, Rennrad ist ja gar nicht meins, vor allen Dingen nicht im Winter. Und mit dem Rad kann ich aber trotzdem halt im Winter meine Kilometer machen. Ich kann eine gewisse Grundsubstanz halten und aufbauen und trotzdem meinen Spaß haben auf der Straße und im Gelände. Ja, also man kann es eigentlich so zusammenfassen, ein Gravelrad ist die Evolution von einem Rennrad. Es hat ein größeres Spektrum, ne, was ich fahren kann und ist eher so die noch sportivere oder schnellere Version von einem Bio-Hardtail, ne, von einem Mountainbike, weil es halt durch größere Kettenblatt und alles die Übersetzung einen krasseren Anzug halt hat. Ne? Also, oder was würdest du dazu sagen? Ja, also es ist definitiv von der Ausstattung her und auch von der Geometrie her einfach auf mehr Geschwindigkeit ausgelegt. Wir haben hier jetzt schon eine bessere Schaltung, also wir haben das Schaltwerk GRX 812 drauf, 11 Gänge, richtig schöne Bandbreite. Ja, ich glaube 600 sind es, bei dem Topmodell sind es 812, mit dem Carbon. Aber ja. Nee, tatsächlich ist es 812er Schaltwerk. 812, okay. Genau. Und vorne haben wir auch die Möglichkeit, noch ein zweites Kettenblatt anzubringen. Also hier sehen wir schon, hier haben wir die Schraubaufnahmen, für dann noch einen Umwerfer dran zu bringen. Also hier hätten wir die Möglichkeit, die Bandbreiten noch ein bisschen größer zu gestalten, wenn man halt wirklich jetzt super sportlich ins Gelände damit möchte. Ansonsten von der Ausstattung her hatten wir ja schon, also hydraulische Scheibenbremsen, finde ich tatsächlich in der Preisklasse definitiv ein Muss. Hier sind es dann die GRX 600, vorne die Scheibe, was haben wir, 160, hinten 140. Ja, genau. Also vorne zum stark verzögern und hinten, ja, driften wollen wir nicht, ein bisschen kleinere. Genau. Shimano-Namen haben wir ja noch da. Weiß man da, was das für welche sind? Die sehen ja auch ganz gut aus, dass die schön sich drehen, ne? Die Shimano-Namen haben wir drauf, die, kann ich gar nicht sagen, welche sind, aber die können wir euch nachliefern.
vom Gewicht her sind wir auch ganz sexy unterwegs. Da sind wir bei knapp 10,5, ne? Und das ist halt auch schon ordentlich, ne? Also, vor allem in der XL-Größe, ja. Ja, genau, XL-Größe haben wir hier das jetzt Ganze gemessen, ne? Das heißt, wenn M ist, L ist, ist das nur mal ein paar Gramm drunter, ne? Jo. Ansonsten, was würdest du noch zu Superior sagen? Die Marke ist ja vielen Leuten, gerade in Deutschland, nicht so bekannt, ne? Also, wenn man so an sportive Marken denkt, denkt man vielleicht so an ja, andere Marken wie jetzt vielleicht Superior, ne? Ja, die Marke oder hinter der Marke steht Bike Fun International. Das ist ein großer Hersteller aus Tschechien, die gute 200.000 Räder im Jahr herstellen, die 3 eigene Marken hat und einer davon ist Superior, die wiederum wirklich seit 30 Jahren besteht. Also wir hatten jetzt gerade unser 30-jähriges, kommt aber schon immer aus dem Rennsportbereich, aus dem sportlichen Segment und hat auch jetzt die letzten Jahre gar nicht mal so das Hauptaugenmerk nur auf E-Bike gelenkt, wie jetzt vielleicht ganz viele andere Firmen. Ganz viele andere, die inzwischen fast schon ihre sportliche oder Bio-Bikes einstellen. Also in die Richtung wollen wir gar nicht gehen. Wir sagen, okay, gerade jetzt auch die letzten Jahre, wo wieder viel mehr Leute aufs Fahrrad gekommen sind und jetzt wieder merken, okay, E-Bike ist ja schön und gut, aber die jetzt auch wieder anfangen, sportlicher zu fahren. Die jetzt sagen, ja, früher sind wir Rennrad gefahren, keine Ahnung, in der alten Gruppe. Und die jetzt wieder wirklich Spaß dran finden, sonntags sich auf ein Gravelrad zu setzen und einfach loszufahren. Und komme was wolle, mit dem Gravelrad machst du deine Wege, machst du deine Kilometer und es macht einfach Spaß. Also man merkt hier wirklich extrem, es ist nicht nur einfach ein Trend, man merkt wirklich einfach, dass wieder mehr Leute auch von einem E-Bike wieder auf ein Bio-Bike zurückkommen, dass der Trend einfach zu diesem Zweit- oder Drittrad wirklich sogar geht. Ich glaube, das ist was wir auch wirklich beobachten. Gerade gestern wieder gehabt, war ein Kunde, der überhaupt nur mit dem Radfahren wieder angefangen hat, weil der Führerschein mal kurz weg war. Da hat er sich halt ein richtig voll ausgestattetes Topmodell E-Fully geholt, also mit über 1 kW an Akkuleistung. Und das nächste Rad, was er sich jetzt gekauft hat, weil er gemerkt hat, oh, Radfahren macht ja doch Spaß, war dann tatsächlich ein Aero-Rennrad. Also da geht es dann tatsächlich relativ schnell nochmal zurück im sportlichen Bereich. Und gerade bei so einem Modell, wo wir dann nicht ganz beim Rennrad, nicht ganz beim Mountainbike sind, sondern wirklich bei so einem Allzweckrad, ist das, glaube ich, wirklich eine sehr interessante Produktprobe. Also Gravelbikes gehen bei uns unheimlich gut. Ne? Ja, das hat auch damit zu tun, natürlich, weil ja, man merkt so ein bisschen, die Kundschaft, die wandert so ein bisschen rum zwischen diesen ganzen Welten, Mountainbike, Rennrad und so ein bisschen. Rennrad hat ja die letzten Jahre so ein bisschen Fahrer verloren oder Fahrerinnen, kommt jetzt wieder ein bisschen mehr. Und es hat natürlich auch mit der Verfügbarkeit natürlich was zu tun. Wenig Läden machen noch Biobikes. Wir sind in Lautern zum Beispiel einer der einzigen noch, der richtig vollsortimentmäßig Fahrräder macht. Und das merkt man halt schon so, dass die Leute schon noch den Bedarf haben, auch ein normales Bike zu fahren ohne Motor, was halt leicht, schnell und vielleicht von der Preislage auch nicht so hoch ist. Ne? Weil das muss man ja auch immer sehen, so ein E-Bike, das fängt mittlerweile ja auch schon eher bei 3, 4 an und da ist man hier mit unter 2000 schon auch ganz gut dabei. Ne? Ja, kann man 2 kaufen dann gleich. Oder das. Gleich ja, für die genau. Frau mit. Ne? Ja. Nee, ich finde es cool, ist ein schickes Teil, ist jetzt mal ein bisschen die schlichtere Version. Wenn man das Oliv-Matt oder das Gold-Matt da nicht so vielleicht zu extrovertiert ist. Und ja, ansonsten coole Geschichte. Wir haben letztens jetzt auch nochmal ein paar Touren mit den Gravel-Rädern gemacht. Hat mich auch gewundert, weil man ist ja als E-Mountainbiker schon sehr verwöhnt von diesem ganzen Rumgefedere und der Sitzposition. Aber es geht tatsächlich schon. Also nach ein paar Kilometern hat man sich gewöhnt und es macht halt ultra Fun, weil es ist halt extrem schnell. Du fährst einen Berg runter, wo du normal mit 30 runterfährst, musst selber noch ein bisschen pedalieren, zack 50, zack 60. Wo du nur so denkst, coole Geschichte. Ne? Also wer auf Speed steht, der ist bei so Gravels schon richtig. Ja, wie ihr gerade gesagt habt, viele Shops inzwischen haben sich rein auf E spezialisiert. Also ich finde es sehr, sehr toll, dass es doch noch einige Shops für euch gibt, die eben dieses Segment Bio nicht vernachlässigen, weil auch wenn die Zahlen inzwischen wirklich 50% E-Bike, 50% ohne E. Stückzahl, ne? Die Stückzahlen, klar, ist was anderes, aber genauso mit Kinderrädern. Natürlich verdient man Kinderrädern, ein Shop ist nicht wirklich das große Geld dran, aber ich finde es toll und auch fast in der Pflicht für einen Radshop eigentlich, dass man
auf jeden Fall auch die Kinderräder mit anbietet, aber auch eben die, die es schlau machen, bieten eben auch diesen Bereich an, Gravel oder auch Mountainbike, denn er wird vielleicht zurückgehen, es wird mehr in verschiedene Nuancen, in verschiedene Nischen geben, aber der Bereich wird definitiv da bleiben. Ja, also ich finde es auch ein bisschen schade, weil halt der ganze Bestellwirrwarr, dann wenn die Kinderräder zum Beispiel, wie du gerade angesprochen hast, wenn die Leute dann das alles online holen und dann mehrfach hin und her schicken, weil das Rad dann doch zu groß oder zu klein für das Kind ist, ist ja eigentlich auch gerade mit dem aktuellen Zeitgeist der Nachhaltigkeit irgendwie nicht so Sinn der Sache. Es ist super wichtig, auf das Rad sich draufzusetzen und sich wohlzufühlen. Und da seid ihr auch herzlich eingeladen, mal bei uns vorbeizukommen, einen Termin zu machen und mal so ein Gravel auszuprobieren, weil es hat schon einen Grund, warum es momentan so trendet, weil es ist einfach eine coole Geschichte und vielleicht ist es was für euch. Wenn ihr mehr von diesen Gravel-Rädern oder Biobikes sehen wollt, abonniert gerne unseren Kanal. Ansonsten würde ich sagen, Tobi, wenn du nicht noch was dazu zu sagen hast. Ich glaube, wir haben so das Gravel-Thema heute haben wir ja schon relativ breit besprochen. Man könnte jetzt natürlich noch in die Details reingehen. Vielleicht erwähnen wir noch kurz, dass wir noch eine Carbon-Gabel hier schon dran haben. Das ist ja doch ein großer Komfortpunkt. Und auch Carbon-Spacer dementsprechend verbaut sind. Aber ansonsten habe ich, glaube ich, nichts mehr beizusteuern, würde ich sagen. Bis zum nächsten Video. Kommentiert gerne, wie der Lucian schon gesagt hat, was ihr vom Gravel-Thema haltet. Und ja. Bis zum nächsten Video. Macht's gut. Bis dann. Ciao. Ciao, ciao.